So, liebe Freunde, jetzt kann es losgehen. Es kann sein, dass es ab und zu mal klingelt hier, wenn ein Telefon läuft, dann muss ich schnell abnehmen und wieder auflegen. Lasst euch davon nicht stören. Ich habe mir jetzt hier meinen Arbeitsplatz zurechtgemacht, habe auch schon mal hier die Schrauben rausgedreht, damit es gleich ein bisschen schneller geht. Und ich habe mir als Unterlage für das Laptop so ein paar Gummischläuche abgeschnitten, damit man einen sicheren Halt hier hat auf dem Boden und seinen Laptop nicht zerkratzt. Naja, hier unten ist sowieso schon zerkratzt, ist aber die Unterseite, macht nichts. Hier seht ihr die ganzen kleinen Schrauben. Die sind übrigens alle so ein bisschen unterschiedlich lang. Und da müsst ihr also darauf achten, dass die beisammen bleiben und an der richtigen Stelle liegen bleiben. Hier liegt noch eine kleine, hier liegt eine kleine für da und da sind 3 längere. Da müsst ihr unbedingt drauf achten. Was ich festgestellt habe hier bei meinem Hardwork-Kit, ist dieser Schraubendreher nicht geeignet, um das zu lösen. Habe ich mir also deswegen noch einen normalen kleinen Kreuzschraubenzieher, hier die bekannten Dinger, dazugelegt. So, als nächstes machen wir hier den Deckel ab. Zack, geht auch ganz einfach. So, legen den beiseite. Und dann kann es auch schon losgehen. Laut Anleitung müssen wir jetzt folgende Schritte beachten. Als erstes müssen wir die Stromversorgung unterbrechen, den Akku abnehmen hier. Sogar ein bisschen wegbiegen. So, dann herrscht keine Stromversorgung mehr für das Gerät. Und dann geht es hier weiter mit den verschiedenen Teilen. Als erstes bauen wir die Festplatte aus. Dazu nehme ich hier diesen Schraubendreher, löse die Schrauben. Und praktischerweise übrigens ein bisschen magnetisch das Ganze. So. Klingelt auch manchmal hier mein E-Mail. So. Und jetzt kann ich schon als nächstes die Festplatte lösen, indem ich die jetzt hier einfach an diesem Ding hier hochziehe und aus dem SATA Steckverbinder herauslöse. Die kann ich jetzt schon mal zu meinem anderen Teil dazulegen. Dann kommt der nächste Schritt, nämlich diese Platte einbauen. So, da hat es schon geklingelt. Schnell mal wieder auflegen. So, die eingebaut. Und vorher muss ich natürlich auch noch diese ganzen Schrauben rausdrehen. Das habe ich vergessen. Gehe ich mal ran hier, das ist mit dem Torx-Schraubendreher. Das sind die kleinen Schnapper-Schrauben, mit denen ich die ich dann auf die andere SSD-Karte übertrage. Zack, rauslegen. So, umlaufend einmal ausbauen. Und noch eine. So, das beiseite. Nehme ich das dann nochmal ab dazu und drehe hier die kleinen Schräubchen rein. So, klack fest. Nächste. Diese kleinen Schrauben, die dienen dann dazu, dass das Ganze im Einbaurahmen ordentlich einschnappt. So, und die letzte Schraube. Ui, Krauch. So, da mal eben reingestochen.
Wichtig ist, dass man hier nicht in Panik verfällt. Also das hier ist ein Kann, das ist kein Muss, dass man da diesen kleinen Kleber mit dazu dran klebt. Den kann man auch so ein bisschen darunter kleben. Das hilft einem nachher, das Ganze wieder leichter rauszukriegen aus dem ganzen Gehäuse. Jetzt hier wieder anschließen. Dann hakt man das hier unten zuerst ein und drückt es dann hier rein. So. Als nächstes kommt dann dieser Einbausatz wieder rein, um das zu fixieren, damit es nicht rausspringen kann. Schraube wieder fest. So. Das war es im Prinzip schon für die Festplatte. Das etwas kompliziertere ist jetzt der Vorgang mit dem Laufwerk. Es ist hier auch, weil ich ein bisschen älteres Modell habe, etwas anders als bei den anderen Geräten. Wir müssen hier, glaube ich, nur dieses Element hier abnehmen. Gucken. Nämlich dazu dieses Gerät hier wieder. So. Mal schauen. Das ist eben der SATA-Verbinder hier. Und ob ich das jetzt abkriege, also das muss ich wahrscheinlich hier. Das ist schon spannend. Oder kriege ich das da vorbei gezirkelt irgendwie? Genau. Löse ich hier mal kurz ein bisschen von der Verklebung. So. Dann wollen wir schauen, ob wir das jetzt hier loskriegen. Wieder, das ist wieder mit dem Kreuzschraubendreher. Nehme ich meinen eigenen. So, der passt bombenfest da rein. Erste. Und die ist schon mal verschwunden. Zweite Schraube. Die habe ich rausgekriegt. Dann diese hier. Die hat es auch geschafft. So. Jetzt müssen wir das hier mal anheben leicht. Und dann kriegen wir das schon raus. So. Genau. Hier sind die 3 Schrauben. Und hier ist das DVD-Laufwerk. Da müssen wir dieses Element hier abschrauben. Das brauchen wir dann zum Einbauen des neuen Rahmens. Klönk. Und ab. Und den Verbinder müssen wir auch lösen. Vorsichtig abmachen. So, dann ist das hier verschwunden. Als nächstes bauen wir die ursprüngliche Festplatte hier in diesen Rahmen ein. Dazu soll man das hier entfernen kurz. So. Dann Platte einlegen. Das ist übrigens hier alles live und nicht geübt vorher. Na, passt das denn? Muss passen. So, jetzt sitzt sie drin. Und dann setzen wir diese Distanzkiste wieder ein. Und von unten können wir das Ganze jetzt so schön verschrauben hier durch diese Löcher. Das machen wir am besten mit den beigelegten kleinen Schräubchen. Schütte ich hier auch mal 2 hin.
So. Einmal fest. Die nächste nochmal fest. Jo, das war's schon. Dann kommt wieder dieses Gerät hier ran. Das ist eine ziemliche Frickelei übrigens. Sieht mir jedenfalls danach aus. So. Dürfte er gleich verspielt haben. Oh, schade. Fing so gut an. So, jetzt. Setzen wir gleich mal hier drauf. So. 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 Nein. Jetzt aber. Jetzt habe ich es geschafft. So. Und die andere Schraube natürlich auch. Wieder hinlegen. Und schön festziehen. Und dann stellen wir fest, aha, verkehrt rum angebaut. Sehr gut. Also nochmal. Es gibt viele kleine Dinge, die man hier beachten muss. Unter anderem, dass man alles richtig rum einbaut. Also alles wieder raus. Und falsch. So, also der nächste Versuch, das Ganze da rein zu prügeln. Schön fest aufstecken, die Schrauben. Und das Anschlussteil hier wieder dran befestigen. Plumps, da ist sie schon wieder verschwunden, die Schraube. So, jetzt passt das hier rein, genau. Schön schnell drehen, ja. Ja, und fest. Sehr gut. So, die klemmt ein bisschen, muss man da drunter bröckeln. So, jetzt haben wir die auch fest. Genau. Und dann kommt das Ganze mit dem SATA-Verbinder wieder zusammengebaut in den dafür vorgesehenen Platz hinein. Das ist ziemlich eng dort. Da muss man auch darauf achten, dass man die hinteren Aussparungen bzw. Befestigungslitzen zunächst mal am äußeren Rand, da an meiner linken Hand hier reinbröckelt. Die liegen jetzt nämlich hier gerade auf, das ist schlecht, da muss ich das nochmal eben rausnehmen, warte. So, nochmal anheben. So passt es nicht rein. So, also nochmal rausnehmen. So. Und jetzt müssen wir das Ganze zunächst einmal auf der linken Seite untersetzen. Da sieht man eben diese Bleche, die rausstehen. Muss also von unten reinschieben. Ich wieder aufpassen mit dem Kabel, dass das hier nicht klemmt. Und jetzt mit sanftem Druck ein bisschen hin und her ruckeln. Muss das eigentlich gleich vernünftig passen. So, da ist ein bisschen eng. Ein
bisschen rüberschieben noch. So, da sitzt es fest. Jetzt wieder mit den 3 Schrauben zurecht schrauben. Da die nächste. Schön aufpassen, dass die nicht rausrutschen. Und ja, das ist passiert, jetzt liegt die da drin. Aber das ist ganz hilfreich, da sind dann doch wieder die Hardwork-Schraubendreher ziemlich praktisch, die sind nämlich magnetisch am Ende und damit kann man das gleich wieder rausfischen. Das werde ich jetzt mal als nächstes probieren. So, ein bisschen Platz machen, dass ich da auch rankomme. Dann habe ich mir hier den Dreher und zack, habe ich die Schraube rausgezogen. Wieder fest aufstecken auf den Schraubendreher und diesmal genau treffen und festziehen. So, nächste Schraube gleich. Die letzte, das ist die an dem Halter, den wir wieder nachträglich angeschraubt haben, also von dem DVD-Laufwerk übertragen haben auf das neue Einbaukit. Schön fixieren und danach können wir das Kabel wieder ein bisschen verkleben, was hier über das neue Tray rüberläuft. So, ein bisschen andrücken. Und natürlich müssen wir den SATA-Verbinder wieder drauf knipsen. So, jetzt haben wir eigentlich alles eingebaut. Jetzt können wir natürlich nochmal die Stromversorgung wiederherstellen. Das geht hier hinten an diesem Ende einfach draufstecken, sanft andrücken und dann ist das Ganze gelaufen. Alles nochmal kurz prüfen. So, das haben wir. Jetzt kann der Deckel wieder drauf. Schön von unten ansetzen und dann nachher wieder alle Schrauben rein. Das mache ich jetzt hier nicht. Das war's. Ciao. Und jetzt werdet ihr feststellen, das ist doch überhaupt gar nicht lippensynchron. Wie geht denn sowas? Ja, da ist mir natürlich mitten auf halber Strecke der Ton ausgefallen. Vielleicht habt ihr auch gemerkt, dass man gar keine sonstigen Geräusche mehr gehört hat, sondern nur noch ein Gerede aus dem Off. Und wahrscheinlich ist die Klangqualität auch ein bisschen unterschiedlich. Aber es macht nichts. Bis zum nächsten Mal.